Du überlegst dir, ein E-Auto zu kaufen, weißt aber nicht welches? Zwar siehst du jeden Tag diese Teslas auf der Straße und hast dich sicher auch schon gefragt, was denn die Wagen genauso beliebt macht. Wenn du wissen willst, was die Faszination Tesla ausmacht und warum genau dieser Wagen das Richtige für dich sein könnte, bleib dran und du erfährst es in diesem Video. Vor euch steht das kleinste Modell aus der Tesla-Familie, das Model 3, welches sich als Mittelklasse-Limousine perfekt in die sexy Familie von Tesla mit einreiht. Ende 2016 wurde das Model 3 erstmals der Weltöffentlichkeit vorgestellt und seit dem Zulassungsbeginn in Schweiz und Deutschland 2019 erfreut sich das Model 3 ungebrochener und stetig wachsender Beliebtheit. Denn 2021 wurde das Model 3 mit über 5.072 verkauften Einheiten zum ersten Mal in der Geschichte als reines Elektroauto an der Spitze der Zulassungscharts geführt. Nun, was macht es denn so beliebt, das Model 3? Da gibt es sicherlich mehrere Faktoren. Eines davon, und das ist durchaus positiv gemeint, ist die Einfachheit bei Tesla. Es gibt von diesem Auto genau 3 verschiedene Motorisierungen, den Standard Range, Long Range und Performance. Es gibt 5 verschiedene Außen-, 2 verschiedene Innenfarben und abgesehen von ein paar Autopilot-Optionen können keine weiteren Optionen mehr dazugewählt werden. Ein weiteres und gerade in der heutigen Zeit sehr wichtiges Thema ist das Thema Softwareintegration. Tesla hat verstanden, dass der Konsument einen Wagen will, aber eben nicht nur den Wagen, sondern auch die entsprechende Software dazu. Denn mit Tesla habe ich zum ersten Mal einen Wagen, dessen Software und App genau das macht, wie ich möchte, in der gewünschten Geschwindigkeit. Ich kann euch das ganz kurz demonstrieren. Wenn ich jetzt hier die App öffne, sehen wir den Zustand des Wagens. Ich sehe, ob er geparkt ist. Ich sehe den Akkuladestand. Dann kann ich beispielsweise die Klimasteuerung unmittelbar hier bedienen. Ich kann die Sitzheizung einzeln ansteuern und was ich besonders cool finde, mit einem Klick wird der Wagen geöffnet oder geschlossen. Und ihr seht, das passiert ohne merkliche Verzögerung. Da können andere Hersteller sich noch eine dicke Scheibe davon abschneiden. Ein weiteres Plus davon ist, dass das Handy auch zusätzlich als Schlüssel dient. Selbstverständlich bekommt ihr noch eine Keycard zum Öffnen und Schließen des Wagens. Wer möchte, kann sich auch noch einen Schlüssel dazu bestellen. Aber sehen wir ehrlich, was haben wir immer dabei? Natürlich das Handy. Daher, ich kann hier jetzt mit dem Handy zum Auto, kann die Tür öffnen und der Wagen ist offen. Das alles ist nur sekundär. Wir sprechen hier schließlich von einem reinen Elektrofahrzeug. Und worauf kommt es dabei an? Richtig, die Reichweite, das Ladenetz und die Ladegeschwindigkeit. Was Tesla von Anfang an begriffen hat, ist die Tatsache, dass es keinen Sinn macht, nur ein Elektroauto rauszubringen, sondern man muss sich auch um die entsprechende Ladeinfrastruktur kümmern. Während bei anderen Herstellern mit Karten, RFID-Chips oder Apps der Ladevorgang identifiziert werden muss, funktioniert das bei Tesla mittels Plug-to-Charge. Doch was ist Plug-to-Charge genau? Nun, bei Plug-to-Charge wird das Fahrzeug an die Säule gestellt, ihr nehmt das Kabel aus der Halterung, führt es in das Auto ein und die Säule übernimmt den Identifikationsvorgang gemeinsam mit dem Auto, so dass der gesamte Ladevorgang über die im Kundenkonto hinterlegte Kreditkarte automatisch abgerechnet wird. Thema Reichweitenangst ist bei Konsumenten weit verbreitet. Viele haben Angst, nicht dort anzukommen, wo sie möchten. Bei Tesla verfliegt die Angst, wenn man sich die Webseite mit den vorhandenen Ladesäulen in Europa ansieht, jedoch sehr schnell.
Hinzu kommt der Vorteil, dass ihr mit einem Tesla nicht nur an die Supercharger ranfahren müsst, ihr könnt auch überall dort laden, wo beispielsweise ein handelsüblicher CCS-Stecker angeboten wird. Und dadurch hat man mit einem Tesla die Gewissheit, dass man eben auch dort ankommt, wo man möchte, in der entsprechenden Geschwindigkeit. Doch was unterscheidet jetzt den Model 3 Performance von seinen zwei Brüdern? Richtig, es ist die Leistung. Während der Standard Range nur ein Motor hat, verfügen der Long Range und der Performance über zwei Motoren, nämlich einen an der Vorder-, einen an der Hinterachse. Deshalb auch Dual Motor, und weil der Performance etwas mehr Leistung hat als der Long Range, wird er zusätzlich noch mit dem roten Strich angezeigt. Was auch noch den Performance kennzeichnet, ist der Carbon-Heckspoiler, die 20 Zoll Überturbinenfelgen und die roten Bremssättel. Der Wagen verfügt über insgesamt 520 PS oder 660 Newtonmeter, was den Wagen in ungefähr 3,3 Sekunden von 0 auf 100 sprinten lässt. Die WLTP-Reichweite beträgt 547 Kilometer, in der Realität sind es aber eher um die 500 und bei hohen Autobahntempi, beispielsweise in Deutschland, sind es dann eher 400 oder weniger. Der Kofferraum des Model 3 fast 385 Liter. Bei umgeklappter Rückbank sind es dann 720 Liter. Ein Vorteil, dass das Model 3 als reines Elektroauto konzipiert wurde, sieht man darin, dass dort, wo normalerweise der Benzintank ist, weitere 56 Liter Stauraum zur Verfügung stehen. Das reicht locker für einen mittleren Reisekoffer. Da in einem Elektroauto kein klassischer Verbrennungsmotor vorne sitzt, hat es zusätzlichen Stauraum. Als einiger der wenigen Hersteller schafft es Tesla, auch hier Stauraum anzubieten, hat beispielsweise Platz für das Ladekabel oder das Pannenset und das Warndreieck. Wenn ihr auf Langstrecke unterwegs seid und viele Leute im Auto sind, könnt ihr auch hier locker einen Reisekoffer unterbringen. Doch, wie sieht der Wagen eigentlich im Innenraum aus? Machen wir auf und sehen wir nach. Im Innenraum ist alles anders, als man es von konventionellen Herstellern kennt. Es gibt kein klassisches Armaturenbrett. Im Blickfeld des Fahrers befindet sich lediglich ein Tablet mit 15 Zoll Diagonale, welches alle relevanten Informationen anzeigt. Auch klassische Knöpfe sucht man in diesem Wagen vergebens. Lediglich am Lenkrad befinden sich zwei Drehregler für die Lautstärke und Sprachsteuerung und am Dachhimmel der Knopf für den Warnblinker. Daran muss man sich zunächst gewöhnen, aber ich kann euch versichern, nach einer kurzen Zeit werdet ihr alle anderen Wagen überladen und störend empfinden. Das Handschuhfach wird entweder über das Display oder mittels Sprachsteuerung geöffnet. Öffne Handschuhfach. Ach ja, ein weiterer Knopf gibt's noch, das ist der für das Öffnen der Türen. Per Knopfdruck wird die Tür geöffnet, sofern das Fahrzeug in Parkposition ist. Dadurch, dass das Model 3 als reines Elektroauto konzipiert ist, fehlen Kardantunnel und die Antriebswelle nach hinten komplett. Somit ergibt sich ein enormes Platzangebot in der Mittelkonsole. Leider so groß, dass mit Nachrüstlösungen für Ablagefächer der Platz erst optimal ausgenutzt werden kann. Diese beiden Ablagefächer, die ich habe, verlinke ich euch unten in der Videobeschreibung. Die beiden Getränkehalter in der Mitte sind für konventionelle PET-Flaschen oder Dosen leider etwas groß, daher kann es schon mal vorkommen, dass diese beim Beschleunigen oder in Kurvenfahrten wackeln. Auch hier gibt es Zubehörlösungen, welche in die originalen Getränkehalter eingelegt werden. Den Link findet ihr ebenfalls in der Videobeschreibung. Das Smartphone kann über die beiden Mulden in der Mittelkonsole induktiv geladen werden. Somit haben sowohl der Fahrer wie auch der Beifahrer ihr Telefon übersichtlich abgelegt und zusätzlich wird es auch gleich noch geladen. Für zusätzliche Lademöglichkeiten, welche nicht induktiv funktionieren, habt ihr im vorderen Fach zwei USB-C-Stecker installiert und auch im Fond für die Passagiere sind zwei USB-C-Stecker erhältlich. Mein Wagen verfügt über die weiße Innenausstattung inklusive der neuen Zierleisten, welche seit dem Refresh 2021 verbaut sind. Die Sitze, egal ob weiß oder schwarz, sind aus veganem Leder oder eben Kunststoff. Dadurch sind diese sehr pflegeleicht und sogar Flecken, wie hier Ketchup, gehen ganz einfach mit Babytüchern wieder raus. Die Fahrzeuganzeige auf der linken Seite zeigt alle relevanten Informationen, die für euch als Fahrer wichtig sind. Ist das Fahrzeug geparkt, so können das gesamte Fahrzeug oder Kofferraum und Frunk über das Display geöffnet oder geschlossen werden.
Im oberen Teil befindet sich die aktuelle Geschwindigkeit, die momentan gültige Geschwindigkeit, welche ehrlicherweise bei Tesla häufig aber nicht stimmt, sowie die normalen, bei allen Fahrzeugen gleichen Symbole wie Abblendlicht, Warnsymbole oder die Anzeige, ob alle erforderlichen Gurte eingerastet sind. Der Energiebalken zeigt während der Fahrt, ob Energie aus dem Akku entnommen wird, hier schwarz dargestellt, oder ob Energie mittels Rekuperation in den Akku zurückgespiesen wird, grün dargestellt. Sobald man rollt, wird das Fahrzeug aus der Dritten-Person-Perspektive angezeigt, wie man es beispielsweise von Videogames kennt. Witzig ist, dass man mit den bekannten Touchscreen-Gesten die Ansicht um den Wagen herum anzeigen, heranzoomen oder rauszoomen kann. Während der Fahrt zeigt das Fahrzeug in Echtzeit an, was es sieht und stellt dies mit den entsprechenden 3D-Modellen dar. Fahrrad- oder Motorradfahrer, Fußgänger, Abfallkübel, Lastwagen oder andere Fahrzeuge. Die übrigen Wagen werden zudem je nach Größe auch einigermaßen passend angezeigt. Ebenso werden Fahrbahnmarkierungen wie beispielsweise Richtungspfeile und Radwege gelesen und können gerade in der Stadt sehr praktisch sein, wo man die Pfeile auf dem Boden sehen kann, in welche Richtung eine Fahrbahn abzweigt. Zusätzlich werden die Ampeln visualisiert. Ihr seht, hier habt ihr das Gesamtpaket. Im unteren Bereich des Displays befindet sich die Menüleiste, wie man sie auch von Tablets oder Smartphones kennt. Hier können sämtliche Apps nach eigenem Belieben verschoben, hinzugefügt oder entfernt werden. Wie man es vom iPhone kennt, bleibt man dazu länger auf dem App-Symbol und kann nun die Apps beliebig verschieben. In der linken Anzeige sind die fixen Apps, die man immer für den Schnellzugriff sehen möchte, auf der rechten Seite die Anzeige der letzten 3 geöffneten Applikationen. Seit kurzer Zeit können nun auch noch Schnellzugriffe für Scheibenwischer, Sitzheizung usw. hinzugefügt werden. Die Lüftung und Klimasteuerung kann mit einem Klick auf die Temperatur oder mit einer Wischgeste nach oben geöffnet werden. Da der Wagen keine manuellen Verstellmechanismen für die Lüftung hat, wird auch dies über das Display gesteuert. Der Luftstrom wird visualisiert und kann mit den Fingern nach außen, oben und unten gezogen werden. Der Wagen verfügt über eine Zwei-Zonen-Klimaanlage, das heißt, die Temperatur kann links und rechts separat eingestellt werden, jedoch leider nicht, was die Intensität des Luftstroms anbelangt. Das wichtigste Element auf dem Display ist die Navigation respektive die Karte. Wahlweise kann die Ansicht von Google Maps mit Satellitenbildern auf eine schematische Ansicht gewechselt werden. Ich persönlich fahre fast ausschließlich mit der schematischen Ansicht, da ich diese etwas ruhiger und übersichtlicher empfinde. Die Karte zeigt alle Elemente, die ihr auch auf Google Maps finden könnt. So seht ihr beispielsweise Restaurants und Geschäfte und könnt zusätzlich mit der Sprachsteuerung sagen: Navigiere zu McDonald's Eger Kingen. Wie ihr gesehen habt, funktioniert die Navigation extrem schnell und bei der gesamten Routenplanung auf Langstrecke rechnet der Wagen immer mit, wann ihr wo für wie lange laden müsst. Will ich zum Beispiel ein weiter entferntes Ziel, kann ich sagen: Navigiere nach Stuttgart. Nun rechnet das Navi aufgrund des aktuellen Ladestands die Route inklusive der Ladestopps. Die Route wird also entlang der Lademöglichkeiten geplant und ermöglicht es euch, dass ihr stressfrei und ohne Reichweitenangst am Ziel ankommt. Die Tesla Supercharger werden übrigens mit roten Icons und der Anzahl der verfügbaren Ladestalls angezeigt. Bei Klick auf das Icon erhaltet ihr weitere Infos zum Supercharger. Ist eine Toilette vorhanden, kann man von Ort essen oder hat es Wi-Fi oder Shoppingmöglichkeiten. Lange von den Tesla-Fahrern gewünscht, nun endlich erhältlich, ist die Möglichkeit, Zwischenziele in der Navigation einzugeben. Wenn man in der aktiven Navigation ein Zwischenziel eingibt, wird die Route neu gerechnet und die Ladeplanung entsprechend neu berücksichtigt. Wenn ihr nun auf die Route bearbeiten klickt, könnt ihr diese Zwischenziele jederzeit ändern, löschen oder verschieben. Was die Unterhaltung anbelangt, steht im Wagen alles zur Verfügung, was man so erwarten würde. Einerseits kann das Handy mittels Bluetooth gekoppelt werden, andererseits hat man diverse Musikstreaming-Dienste wie Spotify oder TuneIn zur Verfügung. Hier könnt ihr euch mit eurem bestehenden Konto anmelden. Besitzt man kein eigenes Konto bei Spotify, kann man innerhalb des Premium Connectivity Pakets das Tesla Login für Spotify nutzen. Ein absolutes Hammer-Feature von Tesla ist der eingebaute Kinomodus. Ist das Fahrzeug in Parkstellung, kann man zum Beispiel beim Aufladen ganz bequem meinen YouTube-Kanal oder Netflix weiterschauen. Zur Verfügung stehen Netflix, YouTube, Disney Plus und Twitch. So kann man sich die Wartezeit ganz gemütlich überbrücken und gerade Kinder lieben dieses Feature auf längeren Urlaubsreisen während der Ladepausen. Damit aber nicht genug. Auch gespielt werden kann über das Display.
Zahlreiche Spiele stehen zur Verfügung, werden regelmäßig aktualisiert oder ergänzt und wahlweise kann auf dem Display oder je nach Spiel sogar mit dem Lenkrad oder Controller gespielt werden. Mir ist ehrlich gesagt kein Hersteller bekannt, der ein solches Unterhaltungspaket anbietet. Zusätzlich stehen noch zahlreiche witzige Apps wie beispielsweise das Furzkissen oder der Center Mode zur Verfügung, was auch immer wieder für Gelächter bei Mitfahrern sorgt. Ein weiteres extrem cooles Feature sind die verschiedenen Fahrprofile, die ihr einstellen könnt. So könnt ihr das Fahrprofil an das Handy koppeln oder auch an Keycards, damit jeder Fahrer immer wieder seine persönlichen Einstellungen vorfindet. Zum Thema Profile und deren Einstellungen werde ich noch ein separates, detailliertes Video machen. Doch nun genug gequatscht, jetzt wollen wir fahren und schauen mal, wie das so geht. Nun zum Losfahren müssen wir zunächst das Auto, natürlich wie auch bei einem anderen Automaten auch, in einen Gang versetzen, dazu die Bremse betätigen. Der Fahrersitz stellt sich automatisch auf das Profil ein und nun kann ich entweder mit einem Gangwahlhebeldruck nach unten den Wagen nach vorne bewegen in D oder mit einem Ziehen nach oben in Rückwärtsgang. Bei der ersten Fahrt fällt natürlich sofort auf, der Wagen ist absolut geräuschlos. Nun, geräuschlos stimmt nicht ganz. Bis, glaube ich, 20 Stundenkilometer wird das sogenannte AVAS, also das Fußgängerwarnsystem von der EU vorgeschrieben, aktiviert und beim Rückwärtsfahren ertönt dieses Geräusch. Ansonsten fährt sich das Auto ganz normal. Was einem direkt auffällt, ist, wie direkt der Wagen reagiert auf Befehle mit dem, ja, es ist ja kein Gaspedal, aber mit dem Spaßpedal, wie man so schön sagt, unter Tesla fahren und wie direkt die Lenkung funktioniert. Ein weiteres Feature ist das Rekuperieren, sogenannte One-Pedal-Drive. Ich bin jetzt nur vom Gas gegangen und das Auto hat bis zum vollständigen Stillstand selbst gestoppt. Diese Verzögerung ist nicht linear, das heißt, bei hohen Geschwindigkeiten wird die Verzögerung weniger stark einsetzen. Hingegen bei tiefen Geschwindigkeiten kann man sich bis zum Stopp ausbalancieren, so dass man schön an der Linie halten kann. Dieses Fahren ist sehr angenehm, braucht etwas Übung, aber erfahrungsgemäß, also sogar Neulenker brauchen etwa 5 bis 10 Minuten, bis sie sich an diese Situation gewöhnt haben. Ihr hört, dass ihr nichts hört. Das Auto ist sehr ruhig, das Einzige, was man hört, sind die Abrollgeräusche, die man natürlich mit kleineren Reifendimensionen noch zusätzlich minimieren kann. Was der gesamten Geräuschentwicklung im Innenraum sicherlich hilft, ist die Tatsache, dass seit dem Facelift 2021, also wo auch das ganze Chrome Delete kam, die Seitenscheiben von Fahrer und Beifahrer jetzt doppelverglast sind und vorne im Frontdeckel hat es zwei Luftgummilappen, die die Luft vom Strömen über das Fahrzeug hindern, was natürlich zusätzlich die Geräusche minimiert. Ansonsten, ihr seht auf der linken Seite, was das Fahrzeug sieht. Für Fahrer, die neu in einem Tesla sind, sicherlich ein witziges Feature, wenn man jetzt sieht, was sich hier so auf der Straße tummelt. Die Anzeige stimmt nicht ganz immer 100%, aber ist seit dem letzten Update deutlich genauer und auch etwas stabiler, ruhiger geworden. Und zum Beispiel hier vorne haben wir Verkehrswarner, solche Trenner, die werden jetzt hier als Hütchen angezeigt. Und ja, der Wagen ist schnell, sehr schnell. Die 3,3 Sekunden, die Tesla angibt, kommen einem auch wirklich so vor. Auch wenn es ehrlicherweise vielleicht eher 3,4 oder 3,5 sind. Aber durch das ansatzlose Gas geben macht das Auto einen Mordspaß und gerade auf längeren Autobahnstrecken macht es wirklich Fun, ab und zu mal den Blinker zu setzen und auf die linke Spur auszuscheren. Natürlich immer alles im legalen Bereich. Eine Frage, die mir immer wieder gestellt wird, ist die Frage, ja, fährt der Wagen denn jetzt selber? Nein, tut er nicht.
in Europa sowieso nicht. Ich habe hier den Basisautopiloten verbaut. Böse Zungen würden behaupten, das ist kein Autopilot, sondern dabei handelt es sich lediglich um einen Abstandstempomaten, der selbstständig die Spur hält, können andere Hersteller auch. Ich persönlich nutze ihn nicht so oft, weil mir das Gebimmel etwas auf die Nerven geht. Ich zeige euch gleich, was ich damit meine. Aber der Punkt ist der, dass ich persönlich finde, dass Tesla das besser macht als andere, wenn es um Kurvenradien geht. Also der Wagen ist deutlich aggressiver oder nimmt Kurven deutlich besser als andere Hersteller. Vorher hatte ich einen BMW, der hat bei schon leichten Kurven den Dienst versagt, wenn es um die Spurhalte ging. Ich kann euch das ganz kurz demonstrieren. Der Abstandstempomat, also die Geschwindigkeitstempomat, der wird eingestellt, indem man den Hebel einmal nach unten zieht. Ihr habt den Gong gehört, jetzt ist er auf 100 Stundenkilometer eingestellt und ich kann ihn mit dem Wahlrad auf der rechten Seite entweder in 1er Schritten oder, wenn ich schnell nach oben gehe, in 5er Schritten verstellen. Der sogenannte Autopilot, der wird dann aktiviert, wenn ich hier oben das Lenkradsymbol sehe, kann ich davon ausgehen, dass der Wagen jetzt bereit ist, den Autopiloten vorzunehmen, und dazu muss ich den Hebel zweimal nach unten drücken. Und jetzt leuchtet das blaue Lenkradsymbol auf. Hände bitte am Lenkrad halten und ihr seht hier mit den zwei blauen Linien, dass er nun die Spur hält. Das heißt, ich kann jetzt die Hände vom Lenkrad nehmen, rein theoretisch, und nach kurzer Zeit ertönt eine Warnung oder kommt eine Warnung auf dem Display, voilà, die mich darauf hinweist, das Lenkrad leicht zu drehen. Wenn ich das nicht mache, kommt eine blaue Warne und jetzt habe ich den Autopiloten ausgeschaltet, indem ich zu fest gelenkt habe. Und ihr habt schon gehört, was ich vorhin gemeint habe mit dem Gebimmel. Eben, und wenn ich jetzt 8-9 Stunden Auto fahre, beispielsweise nach Kroatien in den Urlaub gehe, dann möchte ich das nicht alle 10 Sekunden hören, denn da ich nur den Basisautopiloten habe, kann ich den Spurwechsel nicht durch das Fahrzeug vornehmen lassen. Somit müsste ich jedes Mal den Autopiloten ausschalten, um einen Spurwechsel zu machen. Ich kann das ganz kurz demonstrieren. Und jetzt, wo ich die Spur gewechselt habe, kann ich den Autopiloten wieder einschalten. Nun entscheidet für euch, ob das ein Feature ist, das ihr unbedingt benötigt. Wenn ihr sagt, ich möchte auch, dass der Wagen den Spurwechsel selbstständig vornimmt, dann könnt ihr selbstverständlich den erweiterten Autopiloten später auch noch dazu buchen. Ihr müsst das also nicht beim Kauf entscheiden. Viele Leute fragen mich, wie ist es denn so mit einem Elektroauto im Alltag? Ich kann aus persönlicher Erfahrung sagen, überhaupt kein Problem. Es ist völlig easy, entspannt. Das Aufladen ist überhaupt kein Problem. Ich habe den Wagen zuletzt aufgeladen heute ist Samstag, ich habe ihn aufgeladen am Mittwoch, hatte noch eine kleinere Fahrt dazwischen. Jetzt ist der Akku bei 45%. Oder wenn ich hier drauf drücke, auf 209 Restkilometern. Ich hatte, wie gesagt, auch beim Benziner nie Panikattacken, wenn ich gesehen habe, der Tank reicht noch für 200 Kilometer. Also auch hier überhaupt kein Problem. Das Laden im Alltag gestaltet sich so: Ich habe zu Hause eine Wallbox von Tesla. Ich blende euch die ganz kurz ein. Und unterwegs ist es so, da gehe ich entweder zu Tesla oder anderen Ladesäulen. Jetzt hier bin ich in Liesach, da hat es auch GoFast Ladesäulen auf der linken Seite, die absolut schnell und problemlos den Wagen aufladen. Ihr könnt unterwegs entweder mit einem Typ 2 Stecker mit 11 Kilowatt oder mit CCS bis maximal 250 Kilowatt Strom beziehen. Ansonsten, das Fahren ist sehr angenehm. Leider kann ich aus Lizenzgründen keine Musik spielen lassen. Ich kann euch aber versichern, die Musikanlage im Tesla, zumindest was die die Long Range und Performance Modelle betrifft, ist etwas vom Besten, das ich je gehört habe. Besser würde ich sogar noch sagen als die Anlage im BMW X5, die ich hatte.
Die Lüftung ist etwas verbesserungswürdig, muss man ganz ehrlich sein. Die Lüftung kann zwar getrennt voneinander, was die Temperatur betrifft, eingestellt werden, aber nicht, was die Intensität des Luftstroms. Das kann hier und da bei etwas empfindlicheren Beifahrern durchaus etwas nerven. Und sonst durch das fehlende Motorengeräusch und durch das direkte Fahrverhalten vom Wagen, finde ich, ist es sehr sportlich zu fahren. Das Fahrwerk, ja, könnte durchaus weicher sein, aber es handelt sich auch immerhin um ein Performance-Modell. Mit 520 PS, da darf es schon etwas straffer sein. Wer etwas mehr Komfort sucht, der ist sicher beim Model S und X besser bedient, wo ihr standardmäßig das Luftfahrwerk dazu bekommt. Und sonst auf Langstrecke hatten wir bislang 2 größere Reisen. Eine ging nach Deutschland und eine nach Kroatien. Bei Kroatien sind wir über Österreich, Slowenien gefahren und sind mit 3 Ladestopps am Zielort angekommen. War alles total entspannt. Ehrlich gesagt hat sich die Blase früher gemeldet, als der Wagen hätte laden müssen. Von daher, wenn man das Credo nimmt in der Elektromobilität, steht der, dann lädt er. Kann man sicher sein, dass wenn man irgendwo anhalten muss, an einer größeren Autobahnraststätte, hat es mit großer Wahrscheinlichkeit in Europa viele Möglichkeiten, wo ihr das Fahrzeug aufladen könnt. Von daher überhaupt kein Problem. Im Gegenteil, ich empfand das Reisen deutlich entspannter. Dadurch, dass man vom Wagen quasi gezwungen wird, Pause zu machen, kann man sich etwas entspannen und muss nicht krampfhaft versuchen, die nächsten 3-4 Stunden jetzt auch noch durchzuziehen. Ich war nach 9 Stunden total entspannt und nicht so kaputt, wie wenn ich jetzt beispielsweise mit dem Verbrenner gefahren wäre, wo ich garantiert versucht hätte, so wenig wie möglich Stops zu machen, was aber eigentlich völlig hirnverbrannt ist. Ja, ihr merkt es, ich bin absolut begeistert. Wer hätte das gedacht, noch vor wenigen Jahren, wenn mich jemand gefragt hätte, ob ich ein Elektroauto möchte, hätte ich die gleichen Standardfloskeln wie die meisten Stammtischparolen rausgehauen. Ja, dauert mir alles zu lange, ist zu kompliziert, funktioniert nicht im Alltag. Doch, es funktioniert, absolut problemlos. Auch das Thema mit den ganzen Batterien etc. Darauf möchte ich jetzt nicht spezifisch eingehen. Es wird vielleicht noch ein Video dazu geben, um hier auch Vorurteile abbauen zu können. Aber insgesamt sind wir doch ehrlich, individuelle Mobilität kostet immer Ressourcen. Dessen muss man sich bewusst sein, egal welches Antriebskonzept man verfolgt. Man kann sich lediglich dafür oder dagegen entscheiden, der Natur etwas mehr oder weniger zu schaden. Und jetzt kommt eine Beschleunigungsstrecke. Zack, und schon sind wir im fast nicht mehr legalen Bereich. Ihr seht, das geht ganz flott. Und am Anfang, ehrlicherweise muss man sagen, probiert man das häufiger aus. Mit der Zeit flacht das dann ab. Und wenn ich ehrlich bin, habe ich mittlerweile sogar eigentlich die Tendenz, eher zu langsam zu fahren, weil einfach das Fahren so total entspannt ist. Gerade auf Langstrecke, wenn man noch einen Podcast oder ein Hörbuch dazu hört, gibt es fast nichts Schöneres, als im Tesla unterwegs zu sein. Ja, ich hoffe, ihr habt die Fahreindrücke mitnehmen können und für euch auch entscheiden können, ob das was für euch wäre. Und dann würde ich sagen, geben wir ab zum Fazit. Kommen wir zum Fazit. Nun, Tesla ist nicht perfekt und es ist sicherlich auch nicht für jede oder jeden das geeignete Fahrzeug, zum Beispiel was das Design anbelangt. Ja, andere Hersteller haben auch schöne Töchter, wie man so schön sagt. Aber wenn man beispielsweise sich bei der Konkurrenz orientiert, sei es Audi mit dem e-tron oder zum Beispiel Skoda mit dem Enyaq, merkt man sehr schnell, wenn man einen Wagen in vergleichbarer Größe sucht, dann wird es schnell eng. Die meisten orientieren sich aufgrund der Komplexität mit der Batterie im Fahrzeugboden eher auf das SUV-Segment. Wenn du aber einen kleineren Wagen suchst, müsstest du dann schon beispielsweise bei BMW gucken. Der i4, sicherlich eine sehr gute Alternative zum Model 3, spielt aber preislich in einer etwas anderen Liga. Wer das Gesamtpaket schätzt, sei es mit der Routenplanung, die gut funktionierende Software
und all die Features, die Tesla sonst noch bietet, beispielsweise regelmäßige und häufige Software-Updates, dazu ein Video hier oben verlinkt, dann könnte Tesla durchaus das richtige Auto für dich sein. Doch sind wir ehrlich, bei der ganzen Kritik, die hier und da auf Tesla einprasselt, berechtigt oder unberechtigt, muss man ganz klar feststellen, es gibt derzeit keinen anderen Hersteller, der bezüglich Ladeinfrastruktur und Softwareintegration mit Tesla mithalten kann. Natürlich muss man sich Gedanken machen, bevor man auf die Elektromobilität umsteigt, sei es, kann ich zu Hause laden oder wie genau sieht mein Alltag aus, wie viel Reichweite benötige ich im Alltag. Ich kann aber aus persönlicher Erfahrung sagen, die meisten Menschen überschätzen massiv ihren Kilometerverbrauch, den sie täglich machen und wären überrascht, wie problemlos das Fahren und Laden mit einem Elektroauto, speziell mit Tesla ist. Wenn du dir ernsthaft den Wechsel auf die Elektromobilität vorstellen kannst, dann muss dir einfach bewusst sein, du gibst keinerlei Komfort auf, nur weil sich das Antriebskonzept ändert. Mit diesen Worten möchte ich mich ganz herzlich für die Aufmerksamkeit bedanken. Bitte lasst ein Like da, abonniert den Kanal und vergesst die Glocke nicht. Und dann freue ich mich aufs nächste Mal. Tschüss!